Dies ist ein multifunktionales Gerät. Ein Akkuladegerät für Handys und 2 einzigartigen Lautsprechern mit großartigem Klang. Dieses Gerät hat ein schönes Licht mit allen Farbspektren. Es kann für Büro, Schlafzimmer von Kindern und Erwachsenen verwendet werden. Es ist auch zum Verschenken geeignet. Das ist auch ein einzigartiges Nachtlicht. Dieses Gerät hat auch einen digitalen Wecker. Sie können es auf die gewünschte Zeit einstellen und genießen Sie das Erlebnis, mit einem sanften Geräusch aufzuwachen.